Hallo liebe Freunde, wir waren da. Wir waren bei der Traktorpulling-Veranstaltung in Trautenfels im Enstal, in der wunderschönen Steiermark. Es war ein herrlicher Tag und das Wetter war fantastisch. Wir sind hier am Fuße des Grimming. Die Gegend ist einfach wunderschön und die Menschen hier sind sehr freundlich. Und wenn ihr euch jetzt fragt, was ist Traktorpulling eigentlich? Traktorpulling ist eine der leistungsstärksten Motorsportarten der Welt, bei der Traktoren oder LKWs versuchen, einen Bremswagen über 100 Meter zu ziehen. Wer diese 100 Meter schafft, hat ein Full Pull. Wenn ihr mehr wissen wollt über Traktorpulling, dann schaut einfach auf der Webseite von Traktorpulling Enstal vorbei. Die Webadresse lautet www.traktorpulling-enstal.at. Einfach traumhaft, diese Kulisse. Wunderschön. Was erwartet uns heute? Standardpulling, Showpulls, Truckpulling, Gartenpulling und vieles mehr. Lehnt euch zurück und genießt mit uns dieses Event. Viel Spaß dabei. So, wie passiert jetzt? Dieser meine 5 Meter, jetzt wird es weit leichter. So, geht so, fahren wir da, hopp, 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 hopp. So, wir sind die erste Bull-Bull oder nicht? So, unser nächster Starter ist bereit. So, feuern wir den Weg auf. Trautenfels, wie ist die Stimmung? Nochmal Gas geben, für die letzten Meter. So, und los geht's für Michael Knapp mit seinem Fenster 211. Du und nur der Mond schaut zu, dann sagst du, Labalu. Saug die Kernkraftwerke leer, lauf auf
dort gestrichen. Und wir haben einen Bull. So, wir haben den nächsten Bull. Alles, was sie will, ist ein Buch mit deinem Gefühl und dann Traktor Führerschein. Komm von allein, wir an uns was jeden Tag. Sie will, ist ein Buch mit deinem Gefühl und dann Traktor Führerschein. So, und wir haben den ersten Bull im Stecken. Ein Riesenapplaus bitte. So, und jetzt merkt man, jetzt hat er Griff gekriegt. Jetzt noch gleich mal stehen.
produziert einen 100 CBR 1000 Kubik 200 PS. Das ist unser Opel Reinhardt, Opel Ascona Motor 1300 Kubik über 100 PS. Also, Wohlstimmten, Wohltrampel! Also, Stellung für unseren Red Thunder! Auf den ersten Full-Bull. Jawohl, den ersten Full-Bull. Einen riesen Applaus. So, vorwärts nah. Der zweite Vorderstuhl aus bei uns hier in der Runde. So, und das Beachtliche ist, ohne Allrad, der Traktor. So, einen Riesenapplaus bitte!
Riesenapplaus jetzt für unseren letzten Starter. CVT 150. So, jetzt wird spannend, die letzten Meter. Ja. So, wir haben den nächsten Pole Bull. So, wir starten gleich mit dem ersten LKW. So, Rotenberger, Stimmung, oder? Er zieht den Bremswagen souverän durch die erste Stelle. Wahnsinn! So, hopp, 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 hopp! Und wir haben einen Full Bull! Wahnsinn, einen riesen Applaus! So, geht schon, einen riesen Applaus! Wir wollen einen Full Bull sehen! Oh. Wahnsinn! Einen riesen Applaus! Wahnsinn! Also, Kraft kommt vom Kraftstoff. Und Hubraum lässt sich nur ersetzen von noch mehr Hubraum. Also leider hat der letzte Showpool nicht mehr funktioniert. Klasse! So, Leute, alle kommen den Weg Full hin. So, wir haben den nächsten Full Bull! So, der gibt alles, er kämpft bis zum Schluss. Jetzt schon, gib alles!
Ja, liebe Freunde, das war die Traktorpulling-Veranstaltung im Enstal. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wir kommen beim nächsten Mal wieder und darauf freuen wir uns schon. In diesem Sinne, bis zum nächsten Mal, wenn es wieder heißt Full Pull.